Ich bin der Luca, ich mache eine Lehre als Tiefbauer und Schalungsbauer. Das ist eine Doppellehre. Ich habe mich für die Doppellehre entschieden, einfach weil ich die zwei Berufe gleich hintereinander mache. Und wenn ich sonst eine Lehre allein gemacht hätte, dann hätte ich sicher nie mehr im Leben eine zweite Lehre angefangen und das fertig gemacht. Natürlich bei den meisten Sachen, was ich jetzt brauche, die kann ich schon alles selber machen, aber alles weiß ich auch noch nicht. Dann wird nachgefragt und dann wird es mir natürlich sofort gezeigt. Ich glaube, dass viele denken, dass auf der Baustelle einfach nur von in der Früh bis am Abend gearbeitet wird. Aber in Wirklichkeit ist da so viel Spaß dabei und Pausen genauso und das ist nicht so anstrengend, wie alle glauben. Ein gutes Teamklima ist für mich schon wichtig. Allein wenn ich in der Früh aufstehe, auf meine Kollegen denke und dann auf der Baustelle einfach eine Garde mit ihnen habe, das ist mir schon wichtig. Für viele ist sicher einmal das Fahren mit großen Maschinen interessant. So war es für mich natürlich auch, aber dass man da nicht sofort auf einer Maschine aufsitzen darf, ist natürlich schon klar. Und unter 18 Jahren ist das natürlich leider verboten. Bei meiner Arbeit ist auf jeden Fall mir persönlich wichtig die Genauigkeit und vor allem der Spaß am Arbeiten. Das ist schon meiner Meinung nach ein Vorteil, dass es so viele Bereiche bei der Strabag gibt, einfach, dass du da alles anschauen kannst. Wenn einmal irgendwas nicht mehr passen sollte, du in einen anderen Bereich wechseln kannst, einfach firmenintern so viele Möglichkeiten hast. Und auf die Baustellen, man darf alles probieren und alles angreifen, also das freut mich schon. Bau mit uns die Zukunft.